An dieser abgesägten Tür habe ich über ein Jahr lang gesessen und versucht, aus den 170 Stunden Filmmaterial, die Otti und Keule auf ihrer Tour zusammengedreht haben, irgendwie einen Film zu machen. An einigen Stellen hatte ich keine Bilder. Da habe ich mir gesagt, da machen wir eine Karte hin oder eine Zeichnung oder so. Schauen wir mal. Und habe da als Platzhalter meistens erstmal Schwarzbild gelassen. Und am Ende waren es wie viele Minuten? Zusammen mit den Karten waren es 10 Minuten. 10 Minuten Schwarzbild. So, und die mussten dann gefüllt werden. Ja, und dann habe ich halt angeboten, dass ich helfen kann. Das ist Iris, meine Freundin. Vor genau einem Jahr haben wir uns für mehrere Wochen in meiner kleinen Wohnung in Kassel eingeschlossen und daran gearbeitet, das 10-Minuten-Loch im Film zu stopfen, obwohl wir eigentlich beide keine Grafiker sind. Tatsächlich haben ganz, ganz viele gedacht, wir haben das über ein iPad gemacht oder mit irgendeiner super krassen Ausstattung. Die hatten wir nicht. Also wir hatten im Prinzip so 2 Regale, links und rechts, und da drauf lag eine Glasplatte. Und darunter haben wir so eine kleine Schreibtischlampe gestellt. Und weil die dann nicht hoch genug war, haben wir darunter noch so Bücher gepackt, um die so ein bisschen aufzubocken. Es war zusammen improvisiert. Ich würde mal sagen, es war zusammen improvisiert. Es war praktisch, genau. Und wir hatten halt auch nichts anderes. Glasplatte und Lampe zum Durchpausen unterschiedlicher Vorlagen. Die ganzen Karten, die einem helfen, sich zu orientieren, wo Otti und Keule gerade sind oder wo sie hinwollen, basieren auf Vorlagen aus dem Netz. Jede Karte besteht aus mehreren Schichten. Konturen von Land und Gewässern, Grenzen, Flächenschraffuren, die Route und so weiter. Manchmal bis zu 8 Ebenen, die wir alle zeichnen, einscannen, freistellen und animieren. Also insgesamt waren es 50 Karten tatsächlich. Ja, okay. Doch, hat sich auch so angefühlt. Neben den Karten gibt es an einigen Stellen noch diese animierten Zeichnungen. Es ging um Szenen, die halt nicht gedreht werden konnten oder halt nicht gedreht wurden, aus unterschiedlichsten Gründen. Zum Beispiel in Xinjiang in Nordwestchina. Da sind Otti und Keule ständigen Polizeikontrollen ausgesetzt. Auch ihr Videomaterial wird dabei überprüft. Filmen können sie das alles also nicht. Trotzdem ist diese Passage wichtig für die Geschichte ihrer Tour. Dann haben wir tatsächlich einfach, Waldemar hat sich immer so positioniert wie die Figuren, die halt in dieser Grafik sein sollten. Ich habe das Ganze fotografiert. Auf diese Vorlage zeichnet Iris dann die Figuren, die eigentlich alle Variationen von mir sind. Auch wenn zum Beispiel Keule seine Tasche auspackt, da bin ich auf Keule, dann habe ich mich halt hingekniet, habe eine Fahrradtasche genommen, mich da hingesetzt, Richtung Kamera geguckt. Und ich bin auch der Polizist, der dann drüber steht und ein Foto macht mit dem Handy. Das heißt, bei einigen von den Grenzern, von diesen Polizisten, siehst du häufig auch im Gesicht oder an der Kopfform, wenn du es weißt, dass ich das eigentlich bin. Wegen der vielen Details sind hier meist viel mehr Schichten nötig als bei den Karten. Wir hatten am Ende, glaube ich, teilweise für die Grafiken bis zu 20, 30 Schichten. Also immer diese Lagen auf der Glasscheibe, auch immer mit Kreuzen markiert, damit man sie sauber übereinander legen kann. Dann alles eingescannt, alles nochmal sauber gemacht in Photoshop. Das dann wieder in After Effects und das dann animiert. Genau. Teilweise muss man auch Farben ändern dann. Iris spielt hier vor allem auf die ganzen kleinen Fähnchen an. Die sind zwar handgezeichnet, dann aber komplett digital eingefärbt. Die habe ich alle mit einem Bleistift gemacht. Der Hintergrund war, ich wollte ja natürlich bunt machen, weil das wäre weniger Arbeit gewesen. Weil du solche Fahnen hast wie die von Turkmenistan mit 5 verschiedenen Farben. Und da wäre es leichter gewesen, wenn man unterschiedlich farbige Stifte auch hätte. Die hatte ich aber nicht zu Hause. Und es war Samstagabend, bevor alle Supermärkte auch zugemacht haben. Ich war im nahegelegenen Teegut, die hatten keine Buntstifte. Also bin ich wieder nach Hause gegangen und wollte es aber unbedingt an dem Abend machen und dachte mir, fuck it, ich mache das mit Bleistift. Das heißt, ich habe alles mit Bleistift gezeichnet und dann nachträglich in Photoshop die Farbbereiche abgetrennt, segmentiert und dann mit den Reglern hin und her geschoben, dass ich dann die unterschiedlichen Farben hingekriegt habe. Ja, also die Fähnchen musste ich zum Glück auch alle nur einmal machen. Klingt nach viel Spaß. Ja, und danach und die nächste Woche war ich dann im Müller und da haben sie dann so ein Set mit Buntstiften geholt. Von dem wir tatsächlich dann auch nur 5 unterschiedliche Buntstifte benutzt haben. Weil Wasser war immer ein bestimmter Buntstift. Land. Ja, Land ist tatsächlich auch fast runtergemalt. Fast runtergemalt, nicht mehr. weil das gleichzeitig auch eine Hautfarbe war. Stimmt.
Die Idee, mit Graphic Novel-Elementen Stellen zu überbrücken, die nicht gedreht wurden, aber für die Story wichtig sind, haben wir übrigens aus einem anderen Reisefilm übernommen, nämlich Egal was kommt von Christian Vogel, der mit dem Motorrad einmal um die Welt gefahren ist. Hat da super funktioniert, machen wir auch so, haben wir uns gedacht, ohne zu ahnen, wie viel Arbeit wir uns dabei aufladen. Hätten wir ein paar Sachen vorher gewusst, Ja. quasi hätten wir uns ein bisschen dabei. Aber das ist der Prozess, ne? Das ist auch okay so. Die Ergebnisse dieses Prozesses seht ihr in Verplant, jetzt als DVD, Blu-ray und Stream.